Gerade einmal zwei Jahre ist es her, dass Sarah Engels ihren Julian geheiratet hat. Nun hat die Sängerin erneut ja gesagt. Auf Instagram teilte sie den besonderen Moment mit ihren Followern in einer Bilderreihe, die sie und Julian vor einer Buddha-Statue zeigen mit den Worten Ja, ich will. Ich würde dich immer und immer wieder heiraten.